Aaaaaaah! Seht mal! Erinnert ihr euch? Ich erinnere mich! Weißt du das noch? Ähm, also das würde ich lieber vergessen. Erinnerst du dich, wie wir da abgehangen haben? Waren super Zeiten. Erinnerst du dich? Natürlich erinnerst du dich. Das sind deine Erinnerungen. Sorry, hab's vergessen. Was wir verkauft haben, ist alles noch hier. Wenn wir es gefunden haben, bringen wir es zurück in die Gegenwart. Wir müssen uns beeilen. Unsere Erinnerungen schwinden. Suchen wir zuerst das sagenhafte Sandwich. Hier lang. Ich gehe rein! Ihr seid gewollt! Das Sandwich gehört aber mir! Wow! Der da kommt mir bekannt vor. Hammelbromme! Boah! Hab es! Guck! Mit Schinken. Oh, eklig. Hatte ich voll vergessen. Zeit für Kuchen! Weißt du, irgendwie hätte ich Bock auf ein Stück... Kuchen, mein Freund. Woher weißt du das? Ich bin nun mal dein Freund. Und ich esse auch liebend gern Kuchen. Wenn ich sag, ich will, sagst du Kuchen. Ich will... Kuchen! Ich will... Kuchen! Wenn ich sag, prima, sagst du Kuchen. Prima! Kuchen! Prima! Kuchen! Apfel! Blaubeer! Und? Manchmal! Wo sind sie hin? Was ist passiert? Danke für den Kuchen, Jungs! Boom! Freunde, diese Erinnerungen schwinden immer schneller. Jetzt hilft nur das Beeilen! Aber schon klar, du möchtest lieber mit mir allein sein. Das möchte ich. Aber vorher musst du mich entschuldigen. Ich möchte mein Gesicht zurecht machen. Leg dich niemals mit dem Jeff an! Es tut mir leid, der Jeff. Aber ich muss mich mit dir anlegen. Ich habe den Jeff zurückgeholt! Ich bin dran! Hey, kann ich mal den Ball haben? Ähm, klar. Danke. Okay, jetzt fehlt nur noch Robins Elfenkostüm. Dann können wir wieder gehen. Wartet! Da sind Schmerz und Reue. Wieso geistern die nur durch deine Erinnerungen? Ich habe was nicht aufgearbeitet. Wieso hast du's nicht? Au! Was hättest du tun sollen? Au! Hättest du nur... Die Vergangenheit tut weh! Robin! Wenn du mit deiner Vergangenheit ins Reine kommen willst, musst du deinem Schmerz und deiner Reue ins Auge sehen. Ja, richtig. Ich muss mich meiner Vergangenheit stellen. Ich stehe zu meinen früheren Taten. Ich bereue keine Entscheidung in meiner Vergangenheit. Ich fühle mich wohl dabei, wenn ich sage, ich akzeptiere mich so, wie ich bin! Ja! Jetzt hole ich diese Unterhose! Oh! Noch sowas! Haha! Wir haben's geschafft! Ja, Super! Ja! Okay, wir schaffen die Sachen zurück in unsere Welt, bevor hier alle Erinnerungen schwinden. Lasst uns abhauen! Ja! Seht! Die Zeit läuft wieder normal! Ja! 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 Du hast recht, Raven! Ohne Vergangenheit gibt's keine Zukunft! Ich bin froh, dass du endlich einsiehst, dass die Vergangenheit zu dir gehört. Aber musst du die wirklich tragen? Ich will das nicht sehen! Ich fühl mich rundum wohl! Ich fühl mich. Du hastθε encuentro checked! Ich wuessst Appetit! Was habe ich zum gonna? Ich würde mich gerne, ich will dann willkommen Ich w sulphen und eine Negrete04y. Ich liebe dich, dazu